Die Zahl der Einbürgerung stieg im letzten Jahr allein um 50% auf den Rekordwert von 300.000 Einbürgerungen. Mehr als ein Viertel der eingebürgerten Syrer. 2026, also im nächsten Jahr, könnten mehr als 1 Million Syrer, Iraker und Afghanen einen deutschen Pass einfordern, sogar per Mausklick, wie wir gerade erfahren durften.